Herzlich willkommen beim Wetter. Heute war es deutlich wolkenreicher als noch gestern. Immer wieder zogen Schauer über uns im Beck. Am Vormittag war es sogar ein Regengebiet. Danach dann April, Wetter vom feinsten Aber hier. Und da kam die Sonne heraus im Freitaler Raum um die 5-Stunden-Unterrichtung, Greiz um die 4-Stunden und vereinzelt gab es sogar 15, 16 Grad. Vielerorts war es aber deutlich frischer. Und es geht wirklich sehr wechselhafte weiter. Dieser Tief-Otto verzieht sich zwar allmählich, aber jetzt kommt das nächste Tiefdruckgebiet namens Peter. Und somit werden auch der Ostersonntag und der Ostermontag kalt und sehr wechselhaft. Heute Abend allerdings lassen die Schauer mehr und mehr nach, ziehen sich nach Süden zurück. Dann klart es zum Teil sogar stärker auf. Es ziehen zwar noch ein paar Wolken durch, aber vielerorts sieht man die Sterne. Damit wird es aber auch ganz schön frisch. Temperaturen zum Sonnenaufgang meist zu 5 bis minus 1 Grad. In den Bergen ist es noch recht windig, der Wind lässt aber nach. Morgen zum Eiersuchen wird es wahrscheinlich zunächst vorübergehend noch trocken sein. Sonne und Wolken im Mix, aber im Laufe des Tages nimmt die Schauertätigkeit wieder zu. Der Nachmittag dann sehr durchwachsen, mal Regen, dann wieder Sonnenschein, dicke Wolken, in den Bergen wird Schnee fallen. Also zum Osterspaziergang sollte man sich auf jeden Fall eine Regenjacke anziehen. Und die muss auch ganz schön dick sein, 9 bis 11 Grad, gerade mal die Höchsttemperaturen, 3 Grad in den Bergen. Allerdings, es wird noch kälter. Der Ostermontag bei 9 Grad auch immer wieder Schauer, die in den Bergen so oberhalb von 500, 600 Metern als Schnee fallen werden. Der Dienstag dann sogar noch ein bisschen kühler. Nur noch 7 Grad die Höchsttemperaturen. Die Schneefallgrenze wird auf 400 Meter sinken. Und nachts wird es richtig kalt, zum Teil leichter Frost. Das heißt, frostempfindliche Pflanzen abdecken oder hereinruhlen. Insgesamt auch die Woche nach Ostern sehr kalt und wechselhaft. Ihnen einen schönen Abend, bis morgen. Tschüss.